Erich Kästner, das Leben ohne Zeitverlust Manche Frauen lieben kranke, blasse Dichter, dagegen hab ich nichts. Manche Frauen glühen beim Anblick roter Mordgesichter, dagegen hab ich nichts. Andere Frauen lodern auf bei jungen Männern, Wieder andere ludern gern mit kalten Kennern, Dagegen hab ich nichts. Mein Herz hat mehr als eine offene Tür, Deshalb hab ich nichts dagegen, doch ich hab auch nichts dafür. Ich hab mein Leben lang nur einen Mann geliebt Und ich hab Glück gehabt, dass es ihn gab und auch noch gibt. Ihm bin ich zugetan, ob es Tag oder Nacht ist, Ich liebe stets den Mann, der grad an der Macht ist. Ob ihr nun Staatsmann ist, ob Börsenheld, ob Krieger, Ich liebe den Sieger, drum kann geschehen, was will, Ich liege immer richtig, und bei der Liebe ist das besonders wichtig. Man hat mich im Verdacht, ich liebte das Neue, Oh nein, ich lieb' nur die Macht und halt' ihr die Treue. Wen ich liebe, der kann schön sein wie ein Wandbild, Dagegen hab ich nichts. Oder er kann groß und schwer sein wie ein Reiterstandbild, Dagegen hab ich nichts. Er kann alt und kahl und sparsam im Verbrauch sein, Bös und bauchig kann er selbstverständlich auch sein, Dagegen hab ich nichts. Er darf auch wild sein wie ein junger Stier, Ich hab wirklich nichts dagegen, Doch ich hab auch nichts dafür. Nur mächtig muss er sein, Dann steigt in mir die Flut, Dann wirft ein einziger Blick Mir rote Fackeln in das Blut, Ich brenne wie ein Wald, Wenn mein Herz erst entfacht ist, Dann hab ich Temperatur, Ob es Tag oder Nacht ist, Er mag ein Henker sein, Ein Teufel oder Tiger, Dann ist er der Sieger, Drum kann geschehen, was will, Ich liege immer richtig, Und heutzutage ist das besonders wichtig, Ich bin ein schwaches Weib, Ich kenne keine Reue, Und wer die Macht verliert, Verliert auch meine Treue. Wer die Macht verloren hat, Soll untergehen, Dagegen hab ich nichts, Dagegen hab ich nichts, Wenn er will, Kann er auch zitternd Um Erbarmen flehen, Dagegen hab ich nichts, Meinetwegen kann er Memoiren schreiben, Oder sich erschießen, Oder leben bleiben, Dagegen hab ich nichts, Die neuen Männer träumen schon von mir, Deshalb kann's mir einerlei sein, Ob er tot ist oder hier, Nun ja, die Erde ist ein großer Wandelstern, Und nach den neuen Herren Kommen noch neuere Herren, Bis schließlich jener kommt, Welcher stets an der Macht ist, Er reißt mich in den Arm, Ob's dann Tag, Ob's dann Nacht ist, Es wird kein Staatsmann sein, Kein Schieber Und kein Krieger, Und trotzdem der Sieger, Und auf dem Stein soll stehen, Nun liegt sie wieder richtig, In dieser Lage ist das besonders wichtig, Es war nicht angebracht, Dass sie etwas bereute, Sie liebte nichts als die Macht Und tut es auch noch heute.